Willkommen zurück beim nächsten Part von Pokémon Feuerrot Edition. Ich habe schon ewig lang nicht mehr Let's Played, also es könnte sein, dass ich ein bisschen eingerostet töne. Aber egal. Wir sind hier vor der Pokémon Liga, so sieht es aus. He? Mal schauen, also wir haben immer noch keine Siegesstraße entdeckt. Vielleicht gibt es ja auch gar keine. Hallo, wer bist du? Grüß dich. Oh, du trägst den Felsorden. Du darfst weitergehen. Ah, das ist ja nett. Ah. Die huere Polizisten da. Überall ihre Finger im Spiel, es geht gar nicht. Du darfst passieren, wenn du denn bereits den Quellorden hast. Wunderbar, du trägst den Quellorden. Ja, setze deinen Weg fort. Danke schön. Oh, du darfst nur passieren, wenn du bereits den Donnerorden hast. Wunderbar, du trägst den Donnerorden. Okay, setze deinen Weg fort. Was gibt's da oben? Okay, nichts. Ja, was steht hier? Indigo Plateau. Das Pokémon Liga Hauptquartier ist die höchste Pokémon Autorität. Wenn du bereits den Farborden hast, wunderbar, du trägst den Farborden. Setze deinen Weg fort. Oh mein Gott, Surfer. Ja, Artyom setzt Surfer ein. Schwimmen, schwimmen, tralalala. Oh, da kommen tatsächlich Pokémon. Inton. Ja. Die haben wir schon. Hallo. Du darfst nur passieren, wenn du bereits den Seelenorden hast. Wunderbar, bla bla. Ey, ist verdammt langweilig. Fällt doch kein besserer Spruch ein. Ah. Inton. Ah nein, die haben wir schon. Hallo. Wenn du bereits den Sumpforden hast, wunderbar. Und okay. Ja, haben wir gecheckt. Mhm. Ah, da hat's Gebüsch. Cool, mal schauen, was wir da finden. Ibitak. Das haben wir, glaube ich, auch schon. Jawohl. Level 40, what the fucking... Fuck, aber ich tue lieber keine Pokémon, keine Attacke einsetzen, weil die AP, die brauchen wir noch. Auf der Siegerstraße, was gibt's hier? Rossaf! Ja, das haben wir ja in unserem Team. Mhm, also, adieu, Herr Rassaf. Gibt's sonst noch etwas? Habitak, nein, das kann man jetzt mal speeden. Ja, also nur so als Info. Ich habe mich jetzt entschieden, ein bisschen kürzere Parts zu machen. Ja, Vulkanorden. Weil das ja ein paar haben gewünscht. Ein bisschen kürzere Parts, weil es ein bisschen mühsam ist, all so einen riesen langen Part anzuschauen. Ja, aber dann müsst ihr halt nicht überrascht sein, dass das Projekt einfach viel länger geht noch. Erdorden, jawohl. Aber so lange geht's ja auch nicht. Ich wollte ja eigentlich nicht noch zu den anderen Isländern da, sondern einfach nach der Pokémon Liga ist fertig. Natürlich noch, ja, das seht ihr ja alles noch. Hier hat es einen Stärkestein. Und schon das erste Pokémon, das nerven. Ei, ei, ei. Ohne Scheiß. Das Kleinstein. Das brauchen wir doch nicht. Hä? Ah, jetzt check ich's. Das heisst, da muss man einen Stärkestein drauf tun. Oh mein Gott. Dickheit pur. Aber das haben wir alles schon. Das haben wir alles schon. Gott, jetzt fängt's an zu nerven. In einem Top-Schutz. Hoffentlich habe ich einen dabei. Hoffentlich habe ich da gedacht, bitte. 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 Jawohl. Uff. Das wäre grausam gewesen, ohne. So. Jawohl. Rassaf, setz deine Stärke ein. So, ab mit dir. So. Ja, ich bin Superman. Ich bin Superman. Uah. Voll stark. So, dann da rauf. Ja. Ist keine Herausforderung eigentlich. Ja, jetzt haben wir irgendetwas aufgetan. Ja. Ja. Fail. Da kann man, glaube, gar nicht durch. Ah, erste Trainerin! Ah, ich wollte nur schauen, ich habe mal meine Pokémon. Das hat ja ist ja das stärkste fast. Tausch. Da, weil es nicht noch am wenigsten. Da, Rassaf, die müssen wir gleich führen tun. Hallo! Hallo, Frau! Glaubst du etwa, du kannst es mit mir aufnehmen? Ja, das glaube ich ehrlich gesagt schon. Naomi. Fünf Pokémon, bist du des Wahnsinns? Oh mein Gott, Snobilligkeit. Durchbruch! Ja, verschwind. Ist keine Chance. Haha. In die Phrase. Ponita. Ja, da mein Team ist balanced. Da habe ich noch den Artyom. Wo das Ponita da schön kann versurfen. Das läuft doch. Es läuft. Surfer, meiner Meinung nach, stärkste Wasserattacke. Finde ich besser als zum Beispiel, warte, was ist das andere? Hydropumpe. Sieht zwar geil aus, aber finde ich jetzt nicht so das Wahre. Level 52. Ah, Galoppado. Galöppler. Ja, aber wegen den Parts, ich probiere es jetzt auch so um die 10 bis 15 Minuten zu halten, weil das ja auch ein bisschen gäbiger zum Schauen ist. Ein bisschen angenehmer. Also ausser man ist so eine YouTube-Sucht wie ich, die einfach stundenlang kann dranbleiben kann, aber ja. Ich kann es verstehen, wenn ein paar nicht mehr so lange Parts wollen, dann komme ich doch denen entgegen. So, das Vulpix ist weg. Ist keine Chance. Wegen der Fettartium da, schaut den, der Kasten, Tank ist das richtige Tank. Bots da. Mit all diesen Feuer-Pokémon kommst du mir schön entgegen. Naomi. Ulnuna. Oh, Ulnuna. Bist weg, bist weg, bist weg. Schalalalala. Mach. Ich hämmere richtig auf den Xbox Controller. So, da unten ist das Item. Ah, das weiss ich noch. Da muss man sich entscheiden, welches das man nehmen will. Ich mal zu oberen. Oh, yes! Jawohl! Genial! Genial! TM Drachenklaue. Hey. Ah, das ist hier, TM VM Box. So, wo bist du? Drachenklaue, da. Was? Was? Hm. Klar, das kannst du noch nicht erlernen. Ohne Grund, einfach noch nicht. Wieso? Wieso? Hm. Ich glaube, das andere Item ist eh scheisse von dem her. Ah. Wieso? Topschutz bringt natürlich nichts gegen einen Sonix, klar. Piss dich. Piss dich. Hä? Ah, egal. Ah. Ich glaube, du bist gut. Gut genug, um mich zu schlagen. Hoffen wir's mal. Alles andere wäre nämlich sehr peinlich. Bots da. Nepomuk. Gott, die Entwickler haben schon keine Idee. Nepomuk. Er heisst schon so. Gott. Also, Ratti Karl, bist weg, hä? Glura, what the fuck? Artyom. Glurak. Oh, das ist so ein krank geiles Pokémon. Schaut mich an. Boom! Epic! Surfer. Und weg. Würde ich mal sagen. Aber gleich, Glurak ist schon geil. Glurak. Ich frage mich, wieso haben sie das ein Feuer Flug-Pokémon gemacht? Ich meine, es ist doch. Oh fuck, jetzt habe ich nicht geschaut, was kommt. Bisaknosp, habe ich richtig gelesen? Ich glaube schon. Ja. Wieso haben sie das ein Flug-Pokémon? Das ist doch ganz klar ein Drache. Gott. Was? Hey, du hast so Glück. Beide, zwei Starter, klar. Flammenwurf! Bist weg mit Schmackes. So, da haben wir. Tschüssli. Unfair. Einfach unfair. Zapdos. Haha. Das Zapdos ist epic. Shilok. Donner. So etwa so tönt's. Donner. Bist weg. Kannst du mir nicht ein Glutex so schenken? Du hast ja schon ein Glurak. Kann man nur so viel Glück haben. Ich frage mich grad, ob sich das verändert, wenn man zum Beispiel jetzt das Glurak muss fast, oder? Wenn man jetzt zum Beispiel das Glurak als Starter hat genommen wäre, hat er dann auch ein Bisaflor gehabt. Und wenn man das Bisaflor hat genommen, ein Turtok. Auch schon. Da, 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 da. Nepomuk, Nepomuk, Nepomuk. Immerhin hatte ich eine Chance. Nein! Du hast mir kein einziges KP weggenommen. Alle deine Pokémon waren One-Hit gewesen. So. Da muss man wieder einen Stärkenstein auf so einen Scheiß legen. So, jetzt runter. Ja, das geht ja da. Problemlos von der Hand. What the fuck? What the fuck? Episch hoch 1000. Arbok, das Pokémon sieht einfach nice aus. Stärke. Das solltest du überleben, du blödes Arbok. Jawohl. Er hortet, klar. Nochmal Stärke. Hier steht noch gar nicht, was es bringt. Egal. Hyperball. Schmeißen. 1, 2, 3, 4. Ja, das geht doch. Locker von der Hand. Das Muster auf seinem Bauch ähnelt einer Fratze. Schwache Gegner nehmen bereits beim Anblick Reißaus. Arbok. Ja, das ist. Also wer das nicht kennt, der hat noch nie Pokémon geschaut. Die Siegerstraße stellt eine Art Abschlussprüfung für Trainer dar. Kommt drauf an, wie schwach oder stark das sie sind. He? Kenji Mashok. Mashok. Da setze ich, glaub, mein Simsala ein. He? Los! Simsala! Ah. Bravo, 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 bravissimo. Geschichte ist so stark nicht. Psychokinese und du bist weg. Jawohl. Macholl, also, ich wollte schnell unterbrechen, sorry. Wir sind wieder da und gegen das Macholla wollte ich mein Pokémon nicht wechseln. Psystrahl sollte länger für das, kommt ein bisschen schneller da, dass man weg ist. Bla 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 bla. Du bist weg. So, das haben wir alles schon gesehen. Level 47 für Simsala. Oh, 9! So, ja, hiermit beende ich den Part, weil die 15 Minuten vorbei sind. Und ja, das wär's dann gewesen. Tschüss, euer 712, bis zum nächsten Mal.